Namaskar, ich bin Shiv. Wir machen jetzt Yoga zusammen. Man sitzt in Swastikasana, beide Beine gekreuzt, Knie sind niedriger als diesen Bereich, die beiden Hände nach hinten, Schulterblätter öffnen, drücken die Finger, Brustbein nach außen, Augen schauen geradeaus. Beide Hände zusammen in Namaskar-Stellung, Augen schauen geradeaus, die Augen zumachen. Wir singen Patanjali Gebet. योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैदकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राणजलिरान्तोऽस्मि आबाहुपुरुषाकारं शङ्खचक्रासिधारणं सहस्रशीर्षं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिं हरि ओम। Kopf nach vorne beugen und beten. Kopf nach oben, langsam die Augen aufmachen. Hochkommen. Puran ist komplett, Bhuja ist der Arm, Shakti ist Kraft, Vikasik ist entwickelt. Man entwickelt, die Arme werden kräftig. Beide Füße zusammen. Ein Arm nach oben beim Einatmen, Ausatmen nach hinten. Einatmen, Ausatmen. Einatmen, Ausatmen. Seite wechseln. Einatmen, Ausatmen. Einatmen, Ausatmen. Einatmen, Ausatmen. Einatmen, Ausatmen. Genauso die andere Seite, linken Arm auch. Einatmen, Ausatmen. Einatmen, Ausatmen, einatmen, ausatmen. Seite wechseln. Einatmen, ausatmen, einatmen, ausatmen, einatmen, ausatmen. Und jetzt machen wir beide Arme gerade. Einfach folgen. Einatmen, ausatmen. Einatmen, ausatmen. Einatmen, ausatmen. Andere Seite, linken Arm jetzt nach vorne, einatmen, ausatmen, einatmen, ausatmen, einatmen, ausatmen. Dann kann man auch schneller machen. Richtung wechseln, linken Arm nach vorne jetzt. Und locker. Beide Füße auseinander. Ganz normal einatmen und ausatmen. Jetzt machen wir Tadasana. Tad ist der Berg. Beide Füße zusammen, großen Zeh zusammen, anderen Zeh öffnen, Kniescheiben nach oben ziehen, Oberschenkel anspannen, Pobacken anspannen, Schulterblätter nach hinten, Ellbogen gerade, vorne schauen, Brustbein raus, Bauch geht nach innen,
Ganz den Körper komplett anspannen. Nur Hals und Unterkiefer sind locker. Augen richtig öffnen. Augen schauen geradeaus. Locker, Füße auseinander. Jetzt machen wir nächste Asana ist Kati. Kati ist diesen Bereich ist das. Chakra ist Kreis. Kati Chakrasana. Beide Füße parallel zueinander. Arme parallel zu dem Boden. Der Abstand zwischen den Händen ist so breit wie die Schulterbreite. Daumen nach oben. Einatmen, ausatmen. Man dreht sich rechts und Seite. Daumen nach oben. Linken Arm mit Auge, schauen den rechten Daumen. Linken Vorarm ist parallel zu dem rechten Arm. Ausatmen. Einatmen, die Arme nach vorne. Ausatmen, die andere Seite drehen. Rechte Auge, linken Daumen, schauen. Und dann nochmal einatmen, ausatmen. Wieder ausatmen. Einatmen nach vorne. Ausatmen, andere Seite. Und hier in dieser Stellung weiter normal einatmen, normal ausatmen und ausatmen und dann einatmen nach vorne. Und wenn die Wirbelsäule richtig gesund ist, dann kann man auch richtig schnell auch machen. Erstmal rechte Seite anfangen. So. Aber sowas sollte man nur dann machen, wenn man schon einige Jahre dabei ist und die Wirbelsäule ist ganz gesund und flexibel ist. Ganz locker runter. Nächste Asana ist Utthit Trikonasana. Utthit ist Stretchen, Tri ist Drei, Kon ist der Winkel. Beide Füße zusammen, ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links, Arme öffnen. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen, linken Fuß nach innen. Einatmen, ausatmen, seitlich runtergehen. Runtergehen, runtergehen. Rechte Kniescheibe nach oben ziehen. Rechten Oberschenkel fest. Und nach oben schauen. Linken Daumen. Ausatmen. Einatmen nach oben. Beide Füße parallel zueinander. Von hier auf die andere Seite. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen. Knie gerade halten. Arme nach oben beim Einatmen. Einatmen, ausatmen, runtergehen, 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 runtergehen. Linke Ferse drücken, linke Kniescheibe nach oben ziehen. Linken Oberschenkel fest, rechten Kniescheibe auch nach oben ziehen. Und dann nach oben schauen. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander und die Füße zusammenbringen in Tadasana. Nächste ist Asana ist Utthit Parshva Konasana. Utthit ist wieder stretchen, ausstrecken, Parshva ist seitlich. Beide Füße wieder zusammen in Tadasana, ganz gerade stehen, ein Fuß nach rechts, nach links. Einatmen, die Arme öffnen, rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Und jetzt rechte Kniekehle beugen und runtergehen. Runtergehen, rechte Knie auf die rechte Ferse. Der Brustkorb muss parallel zu dieser gegenüberstehenden Wand bleiben. Rechte Hand auf den Boden legen und dann linke Arm über das linke Ohr und ziehen und ziehen. Ausatmen,
Einatmen, beide Füße parallel zueinander. Und von hier machen wir auch die andere Seite. Linken Fuß komplett 90 Grad. Die linke Ferse ist genau in der Linie von der Höhle von dem rechten Fuß. Einatmen, öffnen, tief einatmen, ausatmen, heruntergehen, heruntergehen, heruntergehen. Linke Knie auf die linke Ferse, linke Hand runterlegen und über das rechte Ohr und ziehen. Ausatmen, einatmen, beide Füße zusammenbringen in Tadasana. Nächste Asana ist Veerbhadrasana Eka. Veer ist der Held, Bhadra ist der beste Held, der beste Held. Ich zeige von so, beide Füße zusammen, in Tadasana stehen. Ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links. Und jetzt den rechten Fuß komplett drehen. Rechten Fuß. Und linken Fuß nach innen. Und den linken Fuß komplett innen. Und jetzt den komplett drehen, dass der Brust parallel zu dieser gegenüberstehenden Wand ist. Arme nach oben. Den Körper ganz gerade. Jetzt die rechte Kniekehle beugen. Rechte Kniekehle beugen. Beugen, beugen. Und linke Knie auch richtig nach oben ziehen. Und jetzt nach oben schauen. Gerade, Arme runter, beide Füße parallel zueinander. Von hier machen wir die andere Seite auch. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen, rechten Fuß nach innen, die Brust genau in eine Linie bringen, beide Arme nach oben. Und jetzt die linke Kniekehle beugen. Beugen, beugen, beugen. Und dann nach oben schauen. Kopf gerade, Knie gerade. Und den Fuß zusammenbringen. Den Tadasana stehen. Nächste Übung ist Hanuman Danda. Hanuman ist Gott des Kraftes. Man nimmt diese Stellung, so, das ist die Anfangsstellung. Von hier dann springen und jetzt rechten Fuß nach vorne. Und dann wieder hoch und zurück. Linken Fuß nach vorne und hoch und zurück. Nächste Asana ist Veerasana. Veerasana, Veer bedeutet Held. Wie macht man? Man sitzt so, die Beine ein bisschen nach außen und da drauf halt. Veer bedeutet Held. Warum sagt man, und die Hände hier? Warum sagt man den als Held nur sitzen? Weil der Mensch, der Essen sehr schnell verdauen kann, mit dieser Asana, Jataragni, Jatar ist der Magenagni, ist Feuer, wird sehr viel produziert und dann verdaut man das Essen. Wenn man das Essen gut verdaut ist, dann produziert man Energie. Wenn Energie da ist,
Dann kann man auch wie ein Held arbeiten. Das ist eine Asana. Die Asana kann man auch nach dem Essen machen. Normalerweise nach dem Essen sollte man Yoga nicht machen. Von Virasana machen wir jetzt die nächste Asana. Adho Mukh Virasana. Adho ist nach vorne, Mukh ist der Gesicht. Nach vorne beugen. Und die Arme nach hinten. So kann man 30 Sekunden, 1 Minute, 2 Minuten liegen. Die inneren Organe von dem Bauch werden stimuliert. Stirn liegt auf dem Boden. Der Geist wird ruhig. Langsam nach oben. Jetzt machen wir Supta Virasana. Supta ist liegen. Hier soll man aufpassen, die Menschen nicht so flexibel Wirbelsäule haben oder nicht so viel Erfahrung haben. Die sollen diese Asana oder Rückenschmerzen haben, sollen die nicht diese Asana machen dann. Ganz langsam gerade sitzen und mit der Unterstützung von Ellbogen nach hinten gehen und dann flach auf dem Boden liegen und die Arme liegen auch auf dem Boden. Langsam mit der Unterstützung der Ellbogen nehmen, hochkommen. Gerade sitzen. So, die nächste Asana ist Padmasana, Lotus. Rechte Ferse zu dem Bauchnabel bringen. Linke Ferse auch zu dem Bauchnabel bringen. Und zusammen. Und jetzt in Jnana Mudra sitzen, ganz gerade. Jetzt die Beine wechseln. Linke Ferse zu dem Bauchnabel und rechte auf. Padmasana. Und jetzt von hier machen wir Tolasana. Tola ist Waagschale. Beide Hände hier legen und den Körper hochheben. So, die große Bauchmuskulatur haben wollen, die sollen sowas machen. Halbe Minute, 1 Minute. Dann kriegt man auch Bauchmuskulatur, die Fans von Bauchmuskulatur sind. Ganz locker runter. Und nächste Asana ist Mrittyasana. Mrittyasana Eka. Das sind die Vorbereitungen für die Mrittyasana. Dve, Tri und Chaturi. Mritya ist ein Weise gewesen. In Dandasana rechte Ferse zu den Pobacke bringen. Einatmen und dann andere Seite drehen. Drehen. Rechte Hand neben rechte Knie da und den Körper komplett drehen. Über die linke Schulter schauen. Das linke Bein ist gerade, rechte Knie ist gebeugt. Und jetzt wieder zurückkommen. Und jetzt rechten Arm nehmen und den wickeln um das rechte Knie.
und dann über die rechte Schulter schauen. Locker. Linken Arm nach oben. Ausatmen, runter. Jetzt die andere Seite. Linke Ferse zu dem linken Oberbacke. Einatmen, ausatmen erstmal. Drehen. Drehen. Noch mehr drehen. Wirbelsäule verlängern, nochmal drehen. Jetzt den linken Arm richtig komplett um das Bein wickeln. Und dann über die linke Schulter schauen. Locker. Und dann lassen kommen. So, nächste machen wir Shavasana. Shava ist die Leiche. Knie gebeugt. Mit der Unterstützung von Ellbogen langsam runtergehen. Die beiden Beine zusammen, Füße zusammen, großen Zeh zusammen. Wo Zeh bis Nase ist eine Linie und die Beine seitlich fallen lassen. Den Körper ganz komplett entspannen. Und jetzt von Füßen anfangen bis nach oben. Die Füße entspannen, die Waden, Oberschenkel, Bauchbereich, Brustkorb, Wirbelsäule, Hals und Nacken, die Arme, Finger, die Haut vom Gesicht entspannen und konzentrieren auf Einatmen und Ausatmen. Die Kinder können auch die Decke schauen, die Erwachsenen können auch die Augen zumachen. Knie beugen, rechten Seite drehen, rechten Bein gerade, linke Knie gebeugt, linken Fuß auf dem Boden. So kann man 1-2 Minuten liegen und entspannen. Ausatmen, einatmen, nach oben kommen. In Swastikasana sitzen, Hände zusammen in Namaskar-Stellung. Wir singen Shanti-Part. Shanti, Shanti.